Niko! Es geht, es geht. Wir haben 10.20 Uhr. Ich bin in Berlin angekommen. Und ich muss jetzt einfach bis 15 Uhr warten, bis ich einchecken kann. Die Jungs pennen alle. Berlin Hotel Zoo mit Guapo 400. Schöne Aussicht. Schöne Aussicht. Schöne Aussicht geht nicht mehr. Schaut euch das an. Ein paar Sachen, die kommt auf jeden Fall. Man, dieser Guapo 400. Die Schuhe sind echt nice. Kleines Review. Die Schuhe haben wir auch geholt. Den Joint haben wir gegessen. Die Kappe haben wir gegessen. Wir sind hier bei der ersten Folge von Mini Bar Check. Hotel Zoo Berlin ist auf jeden Fall auf Platz 1. Hennessey, Mann. Hennessey, Mann. Bokmann, Bokka, Bakadi. Charity. Dies, das. Oh, was the fuck ist das? Bodekka, Gold, Bro. Niko. Niko. Hey, yo, who the fuck is scammed likely, man? Bring it up. Stump out, man. Who the fuck is scammed likely? Who the fuck is scammed likely? Who the fuck is scammed likely? Scammed likely. Let me scam his fu... Nico! We're outside, man. Oh shit. We got them fresh kicks. Vor dem Auftritt ganz schnell neue Schuhe geholt. Move. Wir sind hier. Am vorbereiten. Ja? Ja? Na? Na? Bruder. The attack is official. Air Force One. King. King. Er hatte studiert, Mann. Niko. Test test. Das ist schon laut, hm? Sehr laut. Damn. Die. Ja? Die. Die. Das ist schon laut. Ja. Das ist sehr laut. Es ist schwer, man. Jark. W**. W**. W*****. Ja. Ja. Das ist super! Okay Leute, bald gebe ich mein Gesichtpreis auf Instagram. Ja. Und dann... Seht ihr Gesicht. Danach seht ihr Ricky Stern. Niko! Hey! Ey, JOK! sanctioniert mit meinem Gesichtre – ein Ei! Heinrichs! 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 Niko Bitch, we got trapped down Young shit, it's not right When the Hatt's mad, Because I start frying up As I brought up it B-C-O-N-D-E-A-N-E Das war's für heute. Nicht schon wieder alte Freunde noch am Cap talken Wenn du wenig reden willst, dann lass den Cash talken Ich fühl es Rhyzy Was für Dirty und ich Dax so wie Strayzy Niko Wir f***ed, wir f***ed Wir f***ed, wir f***ed Ich meine wir nicht f***ed, wir f***ed Wir f***ed, wir f***ed Kommt auf die Konzerte von Gola Gianni Das lohnt sich Habt ihr Stress oder was? Das B steht für Come and Boom Come and Soon, Come and Boom Gola Bianni Gola Bianni Was seid so? Was seid so? Berlin Niko Damn man Das war's mit dem Vlog Wir sehen uns wieder, wir f***ed Niko Das war's mit dem Vlog Das war's mit dem Vlog Das war's mit dem Vlog Ich bin mit dem Vlog Dien Dank Wir sehen uns beim nächsten Mal.